Gebet am Freitag. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Heute ist der Heilige Freitag und der Heilige Bettag. Da Jesus Christus an die Säule gebunden. Da blutet an ihm seine heilige fünf Wunden. Von den kleinen und der großen Wunde er gepeinigt und verstoßen. Maria, seine liebste Mutter, stand auch dabei. Ach Sohn, liebster Sohn mein, wie könnte deine Marter uns erhaben sein? Ach Mutter, wie sind deine Worte so wahr und so klar? Wenn ich nur einen Menschen hätte, der mir dieses Gebet jeden Freitag dreimal bete. Ich will ihn belohnen mit der himmlischen Krone. Will ihm geben aus dem Fegefeuer drei Seelen. Heute ist der Heilige Freitag und der Heilige Bettag. Da Jesus Christus seine Mater trug. Da Jesus Christus an die Säule gebunden. Da blutet an ihm seine heilige fünf Wunden. Von den kleinen und der großen Wunde er gepeinigt und verstoßen. Maria, seine liebste Mutter, stand auch dabei. Heute ist der Heilige Freitag und der Heilige Bettag. Da Jesus Christus seine Mater trug. Da Jesus Christus an die Säule gebunden. Da blutet an ihm seine heilige fünf Wunden. Von den kleinen und der großen Wunde er gepeinigt und verstoßen. Maria, seine liebste Mutter, stand auch dabei. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib. Christi Mutter stand mit Schmerzen, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Christi Mutter stand mit Schmerzen bei dem Kreuz und weint von Herzen. Als ihr lieber Sohn dahing, durch die Seele voller Trauer. Schneidend unter Todesschauer, jetzt das Schwert des Leidens ging. Welch ein Schmerz, der Auserkornen, da sie sah den Eingeborenen. Wie er mit dem Tode rang, Angst und Jammer, Qual und Bangen. Alles Leid hielt sie umfangen, das nur je ein Herz durchdrang. Ist ein Mensch auf aller Erden, der nicht muss erweichet werden. Wenn er Christi Mutter denkt, wie sie ganz vom Weh zerschlagen. Bleich da steht, ohn alles Klagen, nur ins Leid des Sohns versenkt. Ach, für seine Brüder Schulden sah sie ihn die Marter dulden. Geißeln, Dornen, Spott und Hohn sah ihn trostlos und verlassen. An dem blut'gen Kreuz erblassen, ihren lieben einz'gen Sohn. O du Mutter, Brunn der Liebe, mich erfüll mit gleichem Triebe. Dass ich fühl die Schmerzen dein, dass mein Herz im Leid entzündet. Sich mit deiner Lieb verbindet, um zu lieben Gott allein. Drücke deines Sohnes Wunden, so wie du sie selbst empfunden. Heilige Mutter in mein Herz, dass ich weiß, was ich verschuldet. Was dein Sohn für mich erduldet, gib mir teil an seinem Schmerz. Lass mich wahrhaft mit dir weinen, mich mit Christi Leid vereinen. Solang mir das Leben wert, an dem Kreuz mit dir zu stehen. Unverwandt hinaufzusehen, ist, wonach mein Herz begehrt. O du Jungfrau der Jungfrauen, wohl auf mich in Liebe schauen. Dass ich teile deinen Schmerz, dass ich Christi Tod und Leiden. Marter, Angst und bitteres Scheiden, fühle wie dein Mutterherz. Alle Wunden ihm geschlagen, Schmach und Kreuz mit ihm zu tragen. Das sei fortan mein Gewinn, dass mein Herz von Lieb entzündet. Gnade im Gerichte findet, sei du meine Schützerin.
Mach, dass mich sein Kreuz bewache, dass sein Tod mich selig mache. Mich erwärmt sein Gnadenlicht, dass die Seele sich mög erheben. Frei zu Gott im ewigen Leben, wenn mein sterbend Auge bricht.